Es ist geschafft. In Niedersachsen haben heute Mittag mit der Zeugnisvergabe offiziell die Sommerferien begonnen. Ein Grund für viele Schulabgänger aus Oldenburg, sich gemeinsam auf die unterrichtsfreie Zeit einzustimmen. Und das im schönen Everstenholz. Ich meine, die 11. Klasse ist bestanden, das sind unsere letzten Sommerferien. Also muss man das auch dementsprechend anfangen. CC, HGO, AGO, vielleicht auch GVO, weiß ich nicht. Also das ist einfach so nach dem Schulsaufen, ne? Ferien, fertig. Für die meisten gibt es ganz offenbar auch einen Grund zum Feiern, wobei die Motive durchaus unterschiedlicher Natur sind. Wir trinken hier ein bisschen und feiern. Wir haben gerade unser Abi gemacht. Das ist ein guter Grund. Für immer keine Schule mehr. Natürlich, das ist super gut. Und deshalb gibt es ja erst einen Grund zum Trinken, ne? Zeugnis ist Zeugnis, also. Aber natürlich, je besser das Zeugnis, desto mehr haut man sich rein. Na dann, Prost. Auch bei den Austauschschülern aus Irland kommt die Sause sichtlich gut an, auch wenn sie das so nicht kennen. Yeah, we do, but Du, bei uns feiern wir auch, aber eher abends im Club und nicht draußen im Park. But not just out in the parks, not out in the fields. Der Park bietet auch viel Raum für Kreatives und so wird hier natürlich auch Flunkyball gespielt. In der Mitte von den zwei Mannschaften steht eine Flasche, die ein bisschen gefüllt ist. So, und Mannschaft A. Und wenn die Flasche Mannschaft A umgeworfen hat, muss Mannschaft B die Flasche wieder aufstellen. So, und die Gruppe, die als erstes das Bier leer hat, hat gewonnen. Eigentlich ganz einfach, oder? Zum Glück müssen sich diese jungen Ferienspezialisten nicht um die Reinigung der Parkanlage kümmern, denn dafür hat die Stadt bereits gesorgt. Das ist hier super cool, weil hier stehen überall Mülltonnen und hier sind auch Pfandsammler, die alles aufsammeln und hier ist alles sauber. Wir halten das auch alle super sauber hier. Denn schließlich wollen hier im Jahr 2014 die nächsten Schulabgänger und welche, die es werden wollen, pünktlich zu Beginn der Ferien feiern.